Du willst nur sagen, die Kinder Ganz kurz, einer, ein Kind Was namen nicht, alter Blablande, der wenden darf, der hat Schutz Komm, schau, sag ein Vieh Ich vergewaltig es auch Hat dem Sandkasten gespielt Hat reingepinkelt und dann war alles manches Alter in die Fresse Und dann war es von oben bis unten mit Sandkasten voll Nein, was ist denn das? War es mit Alkohol voll, oder was? Und dann gaben die Mutter in letzter Zeit Ja, geh jetzt mal Hände waschen Mit ihren hässlichen Milf Halt die Fresse Halt die Fresse mal kurz Das Kind war in der Garten, ey, im Sandkasten Ja, das war im Sandkasten Dann kam die Mutter, hat es abgeholt Dann war es halt mega dreckig Mit Hattel von oben bis unten, oder? Komplett ausgezogen Die Frau, die Milf Oh Gott Ich seh nackt, die Hände waschen Und hat dann mir Tschüss gesagt Das Kind Der andere Tschüss gesagt Und ist um den Kindergarten ins Auto gelaufen Weil es sich geschämt hat, weil es voll war mit Alkohol Mit dem nackten Kind in der Hand Mit dem nackten Kind in der Hand In der Hand ist schon eine Idee In der Hose, ey, das Mit dem nackten Kind in der Hand Mit den in der Hose, ey, das Mit den in der Hose, ey, das Der wurde nicht Mit den perversen Stück Michi, das perversen Stück Michi, das perversen Stück Da können jetzt schön pin Kinderpornografie hier Stellen, was Genau, der hat Fotos gemacht Ah, spielt der gemacht? Zeig mal Der hat von hinteren Fotos gemacht In dem Kinn drin, die Organe und sowas. What the fuck? Oh Gott, hab ich hier einen Antuch. Ihr hätt wird fast auf die Hose gekotzt, mein Goi. Ich hab Rass und Schluck genommen von meinem Eischen und das Zeug gewohnt. Nimm einmal bitte Michi. Auf dem Spiel möchte man später keiner ersetzen. Ob er immer nur so blubbern. Alter. Wie geil, Mann. Von Ihnen war ich... Ja, aber das war schon krass. Nacktes Kind zu sehen. Ja, glaub ich. Nein, das ist einfach... Ja, okay, ich mein, ich hab dir nachher gedacht. Das haben wir früher auch mal gemacht. Bist du danach aufs Klo gegangen, hast du ja angewächst. Kleine Kinder beobachtet oder was? Nein. Als kleines Kind ist dir ja scheißegal, ob du nackig da ein paar Meter zurücklegst oder nicht. Also, mir wär das nicht nackig gewesen. Du bist auch schon nackig in einem Pool rein oder so bestimmt das Kind. Nein! Alter, ich bin nicht nackig. Halt die Fresse, Michael. Ich bin immer angezogen. Ich hab nur meine Goldkette an, weil ich's... Weißt du was ne Goldkette ist, Michi? Ich glaub, er hat deine Socken... Deine Halskette, halt. Meine, meine... Halskette und meine G15. Selbst entwickelt. Mit Explosions-Munition. Okay. Fick jedes kleine Kind um. Du-du-du-du-du-du-du-du-du! Bis zum nächsten Mal.